Die musikalische Erbauung für Dich, für heute, hör Dir Gutes an. I was born on the wandering star, Lee Marvin. Gesagt, getan, gestern versprochen, heute eingelöst. Nach Oscar Werners famoser Rilke-Rezitation, nun, Du musst das Leben nicht verstehen, jetzt, I was born on the wandering star, wird gerne auf Beerdigung zum letzten Geleit gespielt. Ein Zuhause gibt es, um von dort zu kommen und für die Träume, dort wieder hinzugehen. Lee Marvin, I was born on the wandering star. Ist gut, wirklich gut, kannst Du glauben. Los, geh rein, hör's Dir an und der Tag ist Dein.